Okay, Leit, habedere. Es geht weiter bei Assassin's Creed. Un do sin mer stehn geblieben. Beim Büro des Kontaktmannes. Do werd ich gleich mal einischan. Bruder, wie schaut's denn aus? Friede sei mit dir, Malik. Wenn er doch nur auch mit dieser Stadt wäre. Oh Gott, is er wieder. Womit belästigt ihr mich heute? Der meckert dauernd. Al-Mualim hat Majd Addin dem Tode geweiht. Was könnt ihr mir über ihn sagen? Salah al-Dins Abwesenheit hat die Stadt ohne rechten Führer hinterlassen. Und Majd Addin hat sich selbst auserkoren, diese Lücke zu füllen. Durch Angst und Einschüchterung bekommt er, was er will. Er hat kein wirkliches Anrecht auf diese Position. Das wird heute enden. Ihr urteilt vorschnell. Es ist kein gewöhnlicher Sklaventreiber, über den wir reden. Er beherrscht Jerusalem und wird schwer bewacht. Ich schlage vor, ihr plant euren Angriff sorgfältig. Lernt eure Beute erst kennen. Mit eurer Hilfe werde ich das. Wo sollte ich mit der Suche beginnen? Was ist geschehen? Ihr bittet mich um meine Hilfe, anstatt sie einzufordern? Ich bin beeindruckt. So sprecht denn. Wie ihr wünscht. So würde ich es machen. Zuerst sucht im Südwesten, nahe der Moschee. Danach wendet euch weiter gen Süden. Dort sind zwei Orte, die euch interessieren sollten. Die südliche Kirche ist der eine. Ein weiterer liegt in den Straßen bei einer Synagoge. Danke für euren Rat. Verderbt es nicht, Altair. Sorgfältigkeit is mer fremd. Kenn ich net. Un die Rede war vom Süden. Altair, wie schaut's denn aus? Der Süden. Mit und? Dann schauen mer um. Das letzte Mal hat's ja relativ lang gedauert, gell, bis mer was gefunden haben. Eine halbe Ewigkeit. Sie handeln gegen den Willen Gottes. Und dafür müssen sie zahlen. Wo immer sie Hätte der Turm? Hinterlassen sie eine Schneise des Leids. Sie nennen es einen Kreuzzug. Ja, ja, nicht, oder? Weiter unten. Mein Türmchen. Wer das da? Hinfort! Du blöde Sau. Ich hab ihn gerochen. Mein Aftershave. Türmchen, so komme. Eine Synagoge. Meinen die da hinten, oder wie? Ja, bei der Altair, wie komm ich um? Ohne abzustürzen. Schaffst du das? Muss ich schaffen. Stirb, Dieb! Stirb, Dieb! Türmchen. Echt drum, oder wie? Bei der, eine Fahne, die da liegen, aus Anstand. Zuletzt haben wir einen Fahnenschlamassel gehabt. Ausguck, ja gut, das is er. Mehr war das nicht. Und mein Ziel ist da vorne, jawohl. Ihr habt hier nichts zu suchen. Geht. Halt die Schnauze. Spring in den Tod. Hört das? Die Karte aktualisiert. Warum? Gibt was Neues? Eine Eskorte, ja, das auch noch. Ich werde dir die Hände abschneiden. Fällt mir grad noch. Helft mir! So hilft mir doch jemand! Die befummelt schun. Hilfe! Bitte helft! Die hat not gern Bengel. Dieb! Elender Lump! Was sagst denn? Mehr links oder rechts? Geht um. Na, warte mal, nicht hier sitzen. Die Pause machen wir später. Oh Gott, ist er wieder. Was möchtest denn du? Hast du wieder Fahne für mich? Dann kotze ich. Gözünüzü dört açın, geri dönecek. Na, warte mal. Altair, ich sollte einen Kontakt in der Nähe treffen, aber die Wachen haben mich im Auge. Sobald ich aufbreche, greifen sie an und schlagen mich in die Flucht. Ich bin nicht mehr der Krieger, der ich einst war. Wärt ihr bereit, mir sicheres Geleit zu geben? Hab ich eine Wahl? Nicht, oder? Eher einen Krieger. Mann, ich war grad e Hosenbrunzer. Tod dem Ungläubigen! Willst du Prügel? Geh doch. Bei mir bist richtig. Bin der Watschenverteiler von Dienst. Jawohl. Den schlacht ich weg. Also bei dem Trubel geht's gleich wieder rund. Ich glaub, in der letzten Folge hab ich 100 umbrocht. Wollt ihr eine Schelle? Ja, nicke. Ich hol mir deinen Kopf. Er braucht den Kopf. Geh doch. Oh, oder verkehrt. Den Verkehrten verdroschen. Seni gözüm kapalı bile yener. Und da waren nur noch zwei. Einer noch? Oder zwei? Den haben sie hergeklont. Und ich hab weggeklont. Okay. Da jemand angesprungen. Die Rindviecher. Schleichst du? Bist, oder? Kumpel, weiter geht's. Nimm den Säbel weg. Kein Blöd, geh mal. Auf dass er uns den Sieg schenkt. Wer hat gesehen, was hier geschah? Verflucht ihn! Verflucht den englischen König und sein Heer von Ungläubigen! Sie handeln gegen den Willen. So, mein Kumpel, sind das deine Brüder und Schwestern? Dafür müssen sie zahlen. Wo immer sie reiten, hinterlassen sie eine Schneise des Leids. Euer Leben ist verwirkt. Das Leben ist verwirkt, deins ach. Bleib weg von... Hier, du blöde Sau. Mit mir muss drauf. Au, Fuß gestellt. Solange du noch kannst. Wollt ihr Prügel? Dann meldet euch. Bin der Meisterschnetzler. Der geht schon. Sind es. Kumpel, wie schaut's denn aus? Geht zu. Ich mein, wird das nie was. Der Herr gnädig sein. Das sind wahrlich dunkle Tage. Jetzt endet dein Leben. Du, geh weg da. So, schleichet euch. Geht du freiwillig oder beißt du was? Ich geh freiwillig. Gut, hier sollte ich sicher sein. Sie werden an einem heiligen Ort kein Blut vergießen. In dem Chaos konnte ich einer Wache dies hier entreißen. Vielleicht kann es euch helfen. Der heilige Ort. Was macht der jetzt? Meine Güte, was ist denn hier? Der war die ganze Nachforschung? Passt. Und brauche du ich? Drei Stücke? Scheiße. Ich flehe euch an. Nein, oh Gott, nicht schon wieder. Bitte. Diese verdammten Bettler. Cezası ölümdür. Hinterlassen sie eine Schneise des Leids. Kenara çekil. Ein Taschendiebstahl? Moment, kann ich was saufen? Ja, da wird die Sache, oder was? Wollt ihr etwas? Habt ihr den Befehl gesehen? Wir sollen das Gerüst für eine weitere Hinrichtung reparieren. Heute. Ja, es ist das an der westlichen Ecke von Salomons Tempel. Ich wollte soeben dorthin. So viele Tote. Wenn doch nur unser wahrer Herrscher zurückkehren und Gerechtigkeit in diese Stadt bringen würde. Ja, und dieser Tyrann Majd Addin nicht weiter herumstolzieren könnte. Wie? Wie nur konnte es so weit kommen? Alle, die als Statthalter Salah ad-Dins vorgesehen waren, haben ein frühes Ende gefunden. Und nun fällt diese Stellung an ihn, der einst nichts als der Schreiber des Emirs war. Welch ein Zufall. Würde mich nicht wundern, wenn er hinter diesen Unfällen steckte. Psch. Wenn die Wache uns hört, nimmt man uns als Verräter fest. Hingerichtet auf dem Gerüst, das wir selbst errichtet haben. Kommt. Gehen wir an die Arbeit. Der Erlöser. Modern Jesus. Ich glaab, auf den kannst lang warten. Der hängt e bissel fest. Hab ich gehört. Du, geh weg, du bist ein Heiliger. Ein Scheinheiliger. Wer geht da hinten? Scheiße. Was steht ihr da herum? Geht! Geht wer da hinten? Ihr nicht, gell? Kenara çekilin. Der geht da hinten rundum, die dumme Sau. Er sollte aufhören, sich wie ein Kind zu benehmen. فليسأله أحد. Dieser Schlingel. Ich werde dir die Hände abschlagen. Do stehen se aa schun. Ihr wagt es, in meinem Wald... Es ist euch nicht erlaubt, hier zu sein. So, der pfeift schon wieder runter. Was ich nicht schon gesehen hätte. Komm, schlag ihn zu. Jawohl. Was wollt ihr denn? Erstaunlicherweise hat er sie gehaut. Hätt ich nicht gedacht. Aber eins fehlt mir noch. Der hat gesagt, bei der Synagoge, weit unten, oder? Ich flehe euch an. Ich bitte. Wer fleht da schon wieder? Nur eine Kleinigkeit, bitte. So fleht nicht mich an. Bin selber arm. Kenara çekilin. Nein, warte mal. Waffe. Warum macht er das? Wir müssen hoch hinaus, hat er gemeint. Pis hırsız! Gebereceksin! So, helft euch selber! Scheiße, mir hilft aa keiner. Dann nehm ich den Absturz. Was tut dieser Mann nur? Pass auf, da drüben. Taugt dir das? Geh, du Bauer, bevor ich mich vergesse. Der fix. Dieses Gepfeife da drin. Hey, sind do heilig. Kommt nicht näher. Was pfeift jetzt wieder? Bleibt der Geil weg da. Mein Platz. Halt! Ihr dürft hier nicht passieren. Schau mal, bin ich gut. Da darf der noch nicht mal drauf sitzen. Ohne dass die runnerschießen. Seid ihr brav? Schon, gell? Ich nicht. Ja, pass auf, mein letztes Ziel ist da hinten. Du, sag mal her, du damischer Hami. Ab da, gell? Der fix. Warte mal. Der Tempelritter. Geh, du dumme Sau. Au. So ein gepflegter Tritt. Also er liegt, oder? Wollt ihr mitstreiten? Nur her damit. Also Frieden ist eingekehrt. Aber wenn die kommen, dann geht das richtig los. Belauschung. Wer heult noch? Oh Gott, schon wieder arme Bua. Ich guck mich da hinten. Es tut mir leid, Ahmad. Sie kamen ohne Vorwarnung. Mein Sohn? Sie haben meinen Sohn? Was wird mit ihm geschehen? Wir taten, was wir konnten. Was wird mit ihm geschehen? Er wird hingerichtet. Heute. Nein, das erlaube ich nicht. Aber was können wir tun? Majd ad-Din nimmt keine Gnadengesuche entgegen. Mit Gottes Willen lässt sich nicht feilschen. Das ist nicht Gottes Wille. Es ist Wahnsinn. Ich werde selbst zu ihm gehen. Wo ist er? Er wird der Hinrichtung beiwohnen, sie sogar durchführen. Er genießt solche Schauspiele. Ein wahrlich böser Mann. Dann haben wir keine Zeit zu verlieren. Gehen wir. Ein böser Mann. Majd ad-Din. Eine Hinrichtung. Aha. Sin mer net ganz dicht, oder was? Geh doch. Rotzbua. An den Pfeiler, du Depp. Oh, jetzt heult er schee. Weil er sich den Schädel anghaut hat. Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer kaçmasına izin vermeyelim. Evvelki sefer elimizden... Ja, pass auf, wir müssen zurück ins Büro. Bu sefer kaçmasına izin vermeyelim. Da gibt die Feder und dann gibt's den Toten. Warum tut er das nur? Das tut er, um fit zu bleiben. Hırsızlık yapmanın... Der Altair ist ein fitter Bengel. Ja, der Tote. Scheiße. Kumpel, Abmarsch. Bist gesünder. Die Synagoge, wo da hinten? Ich weiß gar nicht. Auf jeden Fall muss ich da um. Was er wohl vorhat. Bei der Türmchen. Ungläubiger. Ungläubiger. Du wirst nie entkommen. Der fix. Ui. Kontaktmann. Bei der Büro, da drüben. So stark wie Salah ad-Din und wappnet euch gegen eure Feinde. Ein jeder so, wie er kann. So, wie spring ich da? Das braucht er nicht, oder? Ich mein, er haut mir auf die Schnauze. Und Tausende von Leben werden bei seiner Verteidigung verloren. Es scheint tragisch. Aber ich sage. Und er sprach viel, wenn der Tag lang ist. Was gibt es, Novize? Novize? Eine Feder brauch ich. Der Wert eines Mannes wird von Taten definiert, nicht von Markierungen auf der Kleidung. Wir können streiten oder Al-Mualems Arbeit verrichten. Eure Entscheidung. Dann legt los! Jerusalems Regent Majd ad-Din hält nicht weit von hier eine öffentliche Hinrichtung ab. Sie ist sicher gut bewacht. Aber ich weiß, was ich zu tun habe. Und deswegen bleibt ihr in meinen Augen ein Novize. Ihr wisst gar nichts. Ihr vermutet. Ihr müsst von Fehlern ausgehen. Vielleicht habt ihr etwas übersehen. Antizipation, Altair. Wie oft muss ich es euch denn sagen? Wie ihr wünscht. Sind wir fertig? Nicht ganz. Es gibt noch etwas. Einer der Männer, die hingerichtet werden sollen, ist ein Bruder. Einer von uns. Al-Mualem wünscht, dass er gerettet wird. Kümmert euch nicht um die eigentliche Rettung. Meine Männer erledigen das. Aber ihr müsst sicherstellen, dass Majd ad-Din nicht sein Leben nimmt. Ich gebe ihm keine Chance. Das hoffe ich. Also irgendwo unterschlagen. Pass auf, wer kann weiterzeichnen? Ich bin fort. Spule vor zu aktuelleren Gedächtnisabschnitten. Die heutige Hinrichtung. Warte mal, wo geht die Richtung? Falsche Lehren verbreitet. Blasphemie. Hier, was steht da rum? Warum tut ihr das? Ketzer. Der war fällig. Blasphemie. Trennen Sie so schön. Die sperren Sie. Bitte! Hilfe! Ich brauche Hilfe! Bitte! Ihr habt falsche Lehren. Altair, wie schaut's denn aus? Da kommt doch nicht oder was? Ihr wollt einen guten Handel? Dann bin ich euer Mann. So, springt, hat er gemeint. Ketzer. Tretet jetzt zurück. Keinen besseren Kaufmann als mich. Ja, da drüben, schön. Gibt es einen Grund für diesen Schabernack? Mein Schabernack. Bei der Hinrichtung. Aha, so stark die Party. Ich glaub, die Schlachtbank ist schon angerichtet. Tu ein Vermächtnis für meine Kinder, bitte. Ihr habt hier nichts zu suchen. Geht. Warum so nix? Alter, wie schaut's denn aus da? Ich misch mich mal unter die Menge. Bleibt mir doch schön. Wird da Party geben? Ruhe! Ich verlange Ruhe! Menschen von Jerusalem, hört mich an! Ich stehe hier heute und bringe euch eine Warnung. Es gibt Unzufriedene unter euch. Sie säen die Saat des Unmutes und hoffen, euch auf den falschen Weg zu führen. Sagt mir, ist es das, was ihr wollt? Den Sumpf des Verrats und der Sünde, ein Leben voller Angst? Wollen wir nicht! Niemals! Dann wollt ihr Taten sehen? Führe uns! Ihr wollt ihr Blut sehen? Gabe schmeichelt mir. Das Sündige muss geläutert werden. Nur so gibt es Hoffnung auf Erlösung. Das ist nicht gerecht! Ihr habt kein Recht, das zu tun. Wofür haltet ihr euch? Und ihr steht nur feige herum, als Mittäter dieses Frevels! So, ihr Beklagte, wer gleich hier sein. Hol du. Seht ihr, wie die Bosheit eines Mannes sich auf die anderen ausbreitet? Sie wollten euch ängstigen und Zweifel säen. Aber ich bin hier, um euch zu beschützen. Hier haben wir vier sündige Seelen. Die Hure, der Dieb, der Spieler, der Ungläubige. Möge der Herr über sie alle richten. Ja, pass auf, Burm. Oh, Scheiße. Ich würde eigentlich vermeiden, doch. Burm, es gibt eine Rafferei. Eigentlich wollte ich so sacht angehen. Der Herr will Blut sehen, hat er gemeint. Kann er haben. Okay, nimm deine Finger von mir. Ja, na, nicht sterben, oder was? Nur her damit. Ja, wir machen noch Freiwillige vor. Beim Sterben ist jeder der Erste. Super, so schön. Da muss du schon ausgehen, doch. Bin ausgenockt, oder wie, du dumme Sau? Ich hab nicht. أتريد أن تموت؟ فليكن! Der Meister persönlich. Harter Bengel. Net tot. Alter, wer schloft, ey? Warte, watschen, dass er wach wird. Aber die vier do oben, gell, alle gerettet. Kann ich sich net beschweren. So, filetiert. Wer mag noch? Einer von Al-Mualems Brut! Tötet ihn! Jawohl. Toni rutscht schon. Jetzt der Watschen gekriegt. Und hie is er. Eure Arbeit ist nun beendet. Nein, nein, ich habe erst begonnen. Sagt, welche Rolle wurde euch zuteil? Wollt ihr euch auch verteidigen wie die anderen und eure Missetaten rechtfertigen? Die Bruderschaft wollte die Stadt. Ich wollte Macht. Es war eine Gelegenheit. Eine Gelegenheit, Unschuldige zu meucheln? Nicht unschuldig. Die Stimmen der Dissidenten schneiden wie eine Klinge. Sie stören die Ordnung. Darin stimme ich mit der Bruderschaft überein. Ihr habt Menschen getötet, nur weil sie anderer Meinung waren? Sicher nicht. Ich tötete sie, weil ich es konnte, weil es mir Lust bereitete. Wisst ihr, wie es sich anfühlt, über das Schicksal anderer zu entscheiden? Und saht ihr, wie die Menge jubelte, wie sie mich fürchteten? Ich war wie ein Gott! Ihr hättet dasselbe getan, wenn ihr gekonnt hättet. Diese Macht! Einmal vielleicht. Doch dann hätte ich erkannt, was mit denen passiert, die sich selbst über andere stellen. Und was ist das? Hier, lasst es mich euch zeigen. Ja gut, den hammer bedient. Schaut aus. Jemand noch Wünsche? Nee, oder? Ein Schlachtfeld, schön. Assassine. Leise und heimlich soll ich sei, haben sie mal gemeint. Ich glaub eher, dass ich an Rambo Konkurrenz mach. Möchtest du befreit werden? Nein? Ja gut. Los, hängen die Buben. Meine Arbeit ist getan und fort bin ich. Tötet ihn, so ist das. Alter, wie schaut aus? Gibt's da Dorf? Schaut mir nix aus. Sehr fix. Ich glaub, die haben was gegen Sportler. Alter, da ist das Büro. Aber grad ein bissel dicht, gell? Also der wird sich freuen über die ganzen Toten auf dem Dach. Wie schaut aus, wir morgen? Du gehörst mir. Kime boyun eğmek istiyorsun? So, in die Klinge gesprungen. Ihr werdet mir nicht entkommen. Den schmeiß ich da runter. Keiner kann er brauchen. Hinfort mit euch. Au. Solange du noch kannst. Kumpel, wie schaut's denn aus? Hol mich doch. Bruder, bin zurück. Jetzt moin ich, werd ich widder schimpfen wie en Rohrspatz. Jerusalem braucht einen neuen Führer. Das hörte ich bereits. Was ist? Keine weisen Worte für mich? Sicher habe ich irgendwelche Fehler gemacht. Ihr habt getan, was ein Mann tun muss. Nicht mehr, nicht weniger. Es besorgt mich, dass ihr für die bloße Pflichterfüllung Lob erwartet. Einfach alles scheint euch zu besorgen. Denkt darüber nach. Aber tut das auf dem Rückweg nach Masyaf. Euer Werk hier ist vollbracht. Das Werk vollbracht, dann zieh ich ab. Spule vor zu aktuelleren Gedächtnisabschnitten. Ja, dann sagen wir, reisen wieder zurück, oder? Zum El Mualim. Und wir reisen auf dem schnellsten Wege.